Ein kleines Werbegeschenk für den großen King of Pop. Am Rande des World Music Awards in Monte Carlo bekam Michael Jackson gestern direkt vom Hersteller einen Smart überreicht. Der Megastar begutachtete sein rollendes Überraschungsei allerdings etwas hilflos. Er fragt sich wohl, wo er seine Bodyguards unterbringen soll. Michael Jackson nicht fehlen. Er war das unumstrittene Highlight bei den World Music Awards in Monte Carlo. Doch nicht nur auf der Bühne wurde der King of Pop reich beschenkt. Nach der Veranstaltung belohnte er sich selbst mit ein paar Autos. Doch nicht mit ein oder zwei schmucken Ferrari wie in Monaco üblich, sondern mit vier kleinen feinen Smarts. Er setzte dem diesjährigen World Music Award die Krone auf. Michael Jackson, der King of Pop. Prinz Albert überreichte ihm den Preis für den besten männlichen Künstler des Jahrtausends. Anschließend ging es zu seinem neuen Fuhrpark. Michael hatte sich für seine Neverland Ranch vier schwarze Smart Coupés gekauft, die natürlich begutachtet werden mussten. Während seines Besuchs in Monaco zeigte sich Jacko sehr offen und volksnah. Doch nicht alle hatten das Glück davon zu profitieren. Wir hatten kein Glück ihn zu treffen, obwohl mein Bodyguard 14 Jahre für ihn gearbeitet hat. So nah wie bei der Verleihung war ich ihm noch nie. Bis zur Bühne waren es 7,20 Meter. Da kamen die Fans schon näher ran. Bei der anschließenden Probefahrt, die Jacko zu einer einstündigen Shopping-Tour nutzte, gab es Autogramme und sogar innige Umarmungen. Auch für das Auto Made in Germany. Die Backstreet Boys hingegen bevorzugen eher Cars Made in America. Ich selbst fahre eine Corvette, habe aber schon gehört, dass die hier nicht so gut angesehen ist. Eigentlich ganz schön traurig. Sie ist doch das amerikanische Auto schlechthin. Die glauben wohl, Corvette fahren nur Zuhälter oder Drogendealer. Ein Image, das ich wirklich nicht bekommen möchte. Mit den vier Smarts wird Michael Jackson das wohl nicht passieren. Wir wünschen auf jeden Fall allzeit gute Fahrt in den geräumigen Luxuslimousinen.